Servus, grüßt eich, habe die Ehre, Leit. Bevor das eigentliche Video jetzt losgeht, muss ich einfach mal was loswerden. Und zwar ist das Danke, ja. Dankeschön an eich allen, die wo meine Videos anschauen, die wo kommentieren, die wo mich unterstützen, die wo meine Videos verbreiten und so weiter. Und nochmal ein persönliches Dank an Vollgerät, Bavaria Blogger, Bayerischer Freak, die wo zur Zeit unter meinen Kommentaren sind. Alter, das ist einfach der Hammer. Ich mach jetzt seit 3 Jahren YouTube. Hab schon drei Kanäle gehabt und sowas war noch nie. Dass die Leit, zu die ich aufschau, die wo mich dazu bringen, Videos zu machen, die wo ein Antrieb für mich sind, weiterzumachen, unter meinen Kommentaren sind. Ich find das, also wirklich, das ist für mich einfach absolut, also das hat mich, gestern war der Vollgerät in meinem Stream, leck mich am Arsch, hab ich mich gefreut. Ich hab's erst gar nicht so wirklich gewusst, was soll ich jetzt drauf sagen. Allgemein, nur mal Dankeschön an euch allen, die wo meine Videos anschauen, die wo uns teilen, die wo eine Freud dran haben, die wo meine Videos gern anschauen. Dankeschön, dass ihr da seid. Dankeschön, dass ihr mich so unterstützt. Wenn's wollt, dann könnt ihr mir auf Skype adden, auf Discord kommen oder auf mein Teamspeak. Dann können wir mal ein wenig ratschen, vielleicht ein wenig miteinander was spielen, vielleicht Minecraft, Trove, irgendwas, vielleicht miteinander ein paar Videos anschauen. Weil ich find einfach das, dafür, dass ihr mich so unterstützt, ihr da, die wo meine Videos anschaut, habt das auf alle Fälle, also ich find einfach, das sollt man machen, als YouTuber, Community neu, dass man was mit die Zuschauern macht. Und deswegen könnt ihr jederzeit auf den Teamspeak kommen oder auf den Discord. Wenn ich da bin, müsst ihr mir einfach bloß anschreiben. Anschreiben, genau. Und dann können wir was miteinander machen. Also, nochmal Dankeschön. Was soll man sagen, wir können es kaum mehr erwarten. So, Leute. Schön war's bei euch am Rauschbergdrom. Was, genau, es kommt noch hin. Mol. Mol schaue. Vielleicht kumm i a mol widder. Pfiat eich, habe die Ehre. Und Unterschrift. Hey, und der Bayer, genau. Der Bayer. Jawohl! Ja, der Karl kommt und die Lisa und die anderen zwei. Schön. Chico, das ist schön.